Die Nacht bleibt überwiegend stark bewirkt und im Verlauf erwartet uns ein leichter Regen. Das Quecksilber klettert auf bis zu 4 Grad. Auch am Freitag bleibt es stark bewirkt mit einigen Regenschauern. Am Abend soll sich alles etwas auflockern. Die Temperaturen steigen hier auf bis zu 10 Grad. Im Verlauf des Samstags müssen wir uns vermehrt auf Regen einstellen. Der Sonntag wird wieder wechselhafter, bevor am Montag nur noch selten etwas von oben kommt.